German story for B1 to B2 level. Welcome to Smart Learning Academy. Different components of grammar are highlighted in various colors. Es war einmal ein König, der in einem großen Palast wohnte und für seine Weisheit bekannt war. Er wollte wissen, ob seine Minister ehrlich und fleißig waren. Also beschloss er, sie auf die Probe zu stellen. Er rief sie zu sich und gab jedem einen großen Beutel. Dann sagte er: Geht in meinen Garten und füllt den Beutel mit den besten Früchten, die ihr finden könnt. Die 3 Minister machten sich auf den Weg in den Garten. Der erste Minister war sehr gewissenhaft. Er wählte nur die schönsten und frischesten Früchte aus, weil er den König respektierte. Der zweite Minister dachte, dass es nicht so wichtig sei, welche Früchte er sammelt. Also legte er einige gute, aber auch viele schlechte Früchte in den Beutel. Der dritte Minister sagte sich, der König würde sowieso nie in den Beutel schauen. Er füllte ihn mit Blättern und faulen Früchten, um schnell fertig zu sein. Am Abend kehrten sie zum König zurück. Der König sah die Beutel an, aber sagte nichts. Dann befahl er, dass alle 3 Minister mit ihren Beuteln in ein Gefängnis gebracht werden. Sie sollten dort bleiben und nur das essen, was sie selbst gesammelt hatten. Der erste Minister wurde gut versorgt, denn er hatte viele frische Früchte. Der zweite Minister hatte nur wenige essbare Früchte und litt an Hunger. Der dritte Minister wurde schwach und starb schließlich, weil er nichts Nahrhaftes gesammelt hatte. Nach paar Tagen ließ der König die beiden Überlebenden zu sich rufen. Der gute Früchte gesammelt hat, zeigt, dass er im Leben fleißig und ehrlich ist. Wer schlechte Früchte sammelt, muss die Folgen seiner Nachlässigkeit tragen. Das Leben ist wie ein Beutel. Wenn man gute Taten hineinlegt, würde man Glück finden. Aber wenn du es mit Faulheit und Lügen füllst, wirst du leiden. Dankeschön.